auf Rappi und dann kommen wir in den ultimativen Bossraum. Du tretest durch dieses Portal und dann ist da Rüssli, der Gefährliche. Und er erwartet deine Herausforderung. Er hat eine Laserkanone und so eine Schriftrolle mit den mächtigen Spells. Hier die Röhren zeigen die Energie, die er kanalisiert. Hier ist Zuschauer, die von außen dem Gemetzel zugucken wollen. Und natürlich, wie jeder andere auch Rüssli unterlegen bist, gibt es hier die Anmeldung für die Krankenstation. Wo hier kannst du dein Hab und Gut lassen und hier ist dann dein Platz. Ja, und das war mein Tag. Wie fühlen wir uns? Also das hier ist meine gesamte Kreativität.